Hallo, hallo! Hallo dann Kinder, schön, dass du da bist. Herzlich willkommen in Frau Melanies Nachbarschaft. Schön zu sehen. Guten Tag, guten Tag, guten Tag. Sagen alle Kinder, große Kinder, kleine Kinder, dicke Kinder, dünne Kinder, schnelle Kinder, langsame Kinder, lauter Kinder, beiser Kinder. Guten Tag, guten Tag, sagen alle Kinder. Okay, Tage in die Woche. Sonntag, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag. Sonntag, Montag, Dienstag, Mittwoch. Donnerstag, Freitag, Tag, Samstag. Okay, und unser ABC-Lied. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W. Q, R, S, T, U, V, W. X, Y, Z, Jo, Hey. Das ist das ganze ABC. Gut gemacht, Kinder. Und wir haben unsere beräumte Mein Freund Tanz. Tanz mit mir. Wir tanzen. Mein Freund, komm, tanz mit mir. Beide Hände reif wie dir. Einmal hin, einmal her. Rundherum, das ist nicht schwer. Mit den Händchen, klipp, klipp, klapp. Mit den Füßchen, tripp, tripp, trapp. Einmal hin, einmal her. Rundherum, das ist nicht schwer. Mit den Kopfchen, nick, nick, nick. Mit den Fingerchen, tick, tick, tick. Einmal hin, einmal her. Rundherum, das ist nicht schwer. Ei, du hast das gut gemacht. Ei, das hätt ich nicht gedacht. Einmal hin, einmal her. Rundherum, das ist nicht schwer. Noch einmal das schöne Spiel. Weil es mir so gut gefiel. Einmal hin, einmal her. Einmal hin, einmal her. Rundherum, das ist nicht schwer. Gut gemacht, alle Kinder. So, heute ist das erste Mal. So, wir haben einen besonderen Tag. Wir haben unseren Maibaum. Und ein Maibaum, das ist unser Maibaum. Aber meistens, im kleiner Ort, ein Maibaum ist von ein Baum. Okay? Ein echter Baum. Rundherum. Und dann machen sie Partys, die Feste überall Deutschland. mit Tanzen. Und singen. La, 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 la. Und spielen. Schön Spaß machen. Und essen. Und manchmal in dieser Feste etwas ein bisschen komisch geht. They make jokes. And they do super funny, silly things. Okay? So, das ist unser Maibaum. Und wir haben eine Geschichte. Ein Maibaum Geschichte. Guck, das ist unser kleines Ort. Bauerort. Usually, Maibaumfeste, they don't happen too much in the city anymore. In the small towns, you'll see Maibaumbäume oft, sehr oft. Okay, so. Der Nacht vorher, the night before May 1st, they have a big, big bonfire in the town. Lagerfeuer, viel Feuer, viele Leute. Und schschsch, vielleicht sie müssen, schschsch, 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 Flugzeuge haben, nebendran. Weil die Feuer ist so groß großer Feuer fest und das ist dieser Maibaum. Guck, das ist ein bayerischer Maibaum mit Blau und Weiß. So, wir sehen, so es geht runter. Es geht nur hoch in die letzte. So, dieser Maibaum geht überall hin. In diesem kleinen Ort. Oh, es geht vorbei. So, es geht vorbei, die Feuerwehr. Tatütata, tatütata, die Feuerwehr ist da. Oh, dieser kleine Ort. Und, guck, gibt es ein Polizei. Guck, ein Motorrad, Polizeiauto, die Polizei. Und Polizist, Polizei. Und dann, er fährt weiter im Ort und er fährt bei die Tankstelle vorbei, wo Benzin ist. Ja, und alle Autos können Benzin kaufen bei die Tankstelle. Und dann, dieser Maibaum geht beim Zoo. Gibt es auch einen schönen Zoo mit allen Tieren. Die Giraffe, der Elefant, die Löwe und Eisbär. Und dann, dieser Maibaum geht vorbei. Und weiter, weiter, noch ein kleines Stück ist die Post. Die Post. Guck, mit vielen Paketchen und die Oma im Post. Und dann, dieser Maibaum geht vorbei, die Konditorei mit schönen Kuchen, lecker. Und die Bäckerei, wo Brot ist gebacken. Und manchmal, man könnte Kaffee trinken. Auch Konditorei mit die besonderen Kuchen und Bäckerei mit das Brot. Und dann, dieser schöne Maibaumfahrer. Er fährt beim Supermarkt vorbei. Er geht beim Supermarkt, wo die Kirschen sind, wo die Bananen sind und die Blumenladen, wo schöne Blumen sind gekauft. Und wir werden sehen hier, was ist der Letzte. Oh, der Letzte beim Bauer, bei der Farm. Der Bauer, wo die Schweinchen sind. So, und hier ist, um wieviel Uhr muss dieser Maibaum hochgehen? Oh, dieser Bauer, er weiß das. Um wieviel Uhr? Oh, lassen wir sehen. Oh, ich denke, es ist zwölf Uhr. Maibaum hoch, auf die Plätze, fertig, los. Maibaum hoch im Bayerischen Wald. Wow, und lass die Party anfangen. Wow, so weißt du, was wir müssen machen? Wir müssen unseren Maibaum dekorieren. Es sieht ein bisschen nicht so schön aus. So, wir müssen dekorieren. Guck, mit schönen Orangepapier und Tesafilm, wir dekorieren. So, es ist sehr schön. Unser Maibaum. Das ist schön. Dieser Baum kommt von einer Carpet-Store. You can get the inner, inner rolls of the carpet. That's the big, the big stuff. Ja, so, wir müssen uns den Maibaum dekorieren so schön. Und dann, ich denke, wir brauchen mehr von diesen. Ja, die sind so schön. Vielleicht eine gelbe. Guck, die sind so schön. Und eine rote. Wir müssen viel dekorieren für unsere schönste Maibaumfest. Guck, und wie lange. Wir müssen super lang machen. Hä? Ja, die längste, die beste. Und Sie sehen, auf der E-Mail, die ich senden, die Mama und Papa, was sie machen. Sie machen in May. Sie haben alle die colden, die Winter für Baj. Und dann, sie machen die Dance um die Maypole in der Spring zu willkommen all die warm weather and the good spirits of the day. And they scare all the evil spirits away. So that's what Mayfest is all about. Und wir machen eine rote so schön lang. Oh, und es ist, wenn du siehst das, es ist ein großer, großer Fest. So, das ist unser Maibaum. So, wir müssen unseren Maibaum hochstellen, wie dieser andere. Auf die Plätze, fertig, hoch. Hier ist unser Maibaum. So, wir können unsere Party haben neben bei unserem Maibaum. Aber manchmal, es ist ein bisschen lustig. Alles ist ein bisschen lustig und wild. Kinder, guck, Sonny. Er ist, er liegt so komisch um und er hat ein Lied für dich. Es tanzt ein lieber Putzermann in unserem Haus herum. Bittibumm. Es tanzt ein lieber Putzermann in unserem Haus herum. Er rötet sich, Er schüttet sich, Er wehrt sein Bettlein hinter sich. Es tanzt ein lieber Putzermann in unserem Haus herum. Bittibumm, bumm, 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 bumm. Ja, Maibaumfest! Okay, und manchmal, guck, Sonny ist kaputt. Manchmal, es geht so wild und so verrückt. Sie haben Schaum, Rasierschaum mit Autos. Aber richtiger Schaum an richtige Autos. Sometimes, your car is sitting on the road and your friends will shave and clean your car, because they want to play a joke on you. So, ich habe gedacht, wir spielen Rasierschaum. Oh, mit Autos. Guck, das ist ein wilder, wilder Tag. Und wir haben noch ein blaues Auto. Oh, ist das so schön wild. Okay, und ich habe auch gesagt, gibt es schöne Geschichten und sie tanzen viel. So, wir haben eine schöne Geschichte. Es heißt Onkel Jopp. Okay, so, ich komme hier. Das ist Onkel Jopp. Das ist der Garten von Onkel Jopp. Das ist das Haus im Garten von Onkel Jopp. Das ist die Tür, Tür vom Haus im Garten von Onkel Jopp. Das ist der Schlüssel von der Tür vom Haus im Garten von Onkel Jopp. Das ist der Hund, der den Schlüssel von der Tür vom Haus im Garten von Onkel Jopp geschnappt hat. He stole the key. Onkel Jopp rennt hinter dem Hund her, der den Schlüssel von der Tür vom Haus im Garten von Onkel Jopp geschnappt hat. Das ist die Pfütze. Oh, the puddle. In die Onkel Jopp, der hinter dem Hund, der den Schlüssel von der Tür vom Haus im Garten von Onkel Jopp geschnappt hat, Herr Rendt reingefliegt. Das ist das Tante Mietze, die sich darüber schief, lacht kaputt. Und Onkel Jopp ist gefallen in die Pfütze. Gut gemacht, Onkel Jopp. Und die Tansen fiel. Sie Tansen rum den Maibau. They dance around the Maypole. Und you will see in one of those videos how they do that, the whole party dancing around the Maypole. And then the other video is also one of the famous songs, but it's a lot less traditionell. So, sie tanzen um den Baum. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal, die Wanze kann, wie die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal, die Wanze kann, wie die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal, die Wanze kann, wie die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal, die Wanze kann, wie die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal, die Wanze kann, wie die Wanze kann. Auf der Mauer, auf der Lauer, sitzt eine kleine Wanze. Seht euch mal die Wanze kann, die die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer, sitzt eine kleine Wanze. Gut gemacht, eine Wanze ist ein sehr kleiner Bug. Sitting on the wall. Such a silly song. Und ich habe der Letzte. Hier ist unsere Papagei. Hallo, hallo schön, ich bin die Papagei. Der Papagei, der Papagei, ein Vogel, ist rot-gelb und schwarz getöpft. Schwarz getöpft. Er wohnt gern auf dem Gummibaum. Ja, Gummibaum, nicht mein Baum, Gummibaum. Ja, einer, einer, ich weiß. Und wenn er das so hört, ja, dann singt er Ing a ding a ding a, wooser wooser wooser. Zapme da, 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 da! Whoo! Ing a ding a ding a, wooser wooser wooser. Zapme da, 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 da! Whoo! Und es Ihnen wird vom� feliz valued. Go und gern mal Kinder, tschüssi, schöne Mai-Bahn-Fest, tschüss.